Hab ihn direkt bei mir hier. Ja. Och Mann, er ist... Ah. Nach oben. Du brauchst nicht hochgehen, der hat Rose Skin und sitzt in so einer dunklen Ecke. Siehst du nicht. Er rennt natürlich genau dahin, ey. Ach Mann, er hat natürlich auch als erstes eine Waffe. Ich bin zuerst am Gebäude, er kommt als zweites und... What the...